Hinter dem Türchen unseres Adventkalenders verbirgt sich heute ein Gedicht von Helga Ricken Weihnachtliche Abendstille Wenn das Glockenspiel erschallt, zittert das Geäst der Bäume Abendstille birgt der Wald, zaubert leis die süßen Träume O das sanfte Stille rauschen, milde durch die Lande zieht Ruhig atmen, innig lauschen, diesem sehnsuchtsvollen Lied Bäume wanken hin und her, sie wiegen sacht ihr weißes Kleid Erzählen von der Weihnachtsmeer, von der allerschönsten Zeit